Es ist soweit. Der schaurigste Tag in der Geschichte Jovix hat begonnen. Blutgetränkte Wolken und... Oh, was? Heute ist nicht Halloween? Oh. Es ist wirklich schönes Wetter draußen. Und wer trotzdem Lust hat, Star Stable zu spielen, kann ja diesen Bug ausprobieren. Den Fotomodus-Bug, bei dem du reiten kannst und trotzdem der Modus offen ist. Übrigens, das mit dem rot gefärbten Hintergrund war kein Videobearbeitungseffekt, sondern mit diesem Fotomodus gemacht. Aber ich zeige dir später, wie das funktioniert. Erstmal zu den eigentlichen Bug. Wie funktioniert der denn, der Fotomodus-Bug? Als allererstes musst du dir diesen Fotomodus-Button markieren. Ich habe das so gemacht, dass ich dort einen Post-it-Zettel angeklebt habe und mit dem Bleistift über die Stelle gemalt habe. Aber sei vorsichtig, so ein Monitor ist empfindlich. Oder du kannst auch kurz mit dem Finger drauf zeigen. Jetzt auf Abholen klicken und schnell mit der Maus auf die markierte Stelle klicken. Bei mir sind die Ladezeiten zum Glück recht kurz. Und et voilà, da ist nun der Fotomodus geöffnet und du kannst dich frei bewegen. So ist es dir möglich, verschiedene Filter zu wählen. Wie kontrastreich, bist du atomar hell, eine extreme Sättigung oder einen trüben Tag. Jetzt kannst du das alles machen. Mit diesen Filtern und Einstellungen kannst du tolle Musikvideos machen. Oder andere Videos. Lass deine Kreativität freien Lauf. Noch eine Möglichkeit ist mir dazu eingefallen. Geh ganz nah ran und reite wie in der Ego-Perspektive. Ein ganz neues Ausreiterlebnis. Jetzt nochmal zum Anfang. Wie habe ich das geschafft? Als würde es so aussehen, dass sich das Tor zur Hölle öffnet und Jovix untergeht. Dazu habe ich lediglich diese Einstellung genutzt. Helligkeit auf sehr niedrig, Kontrast auf fast Anschlag, Sättigung ebenfalls und Tageszeit auf fast düster. So, jetzt weißt du wirklich alles über den neuen Bug. Ich wünsche dir jetzt noch einen wunderbaren Sonntag. Genieße die Zeit draußen. Tschüss. Tag, Nacht. Tag, Nacht. Tod, Leben, Tod, Leben, Tod, Leben, Tod, Leben.